Es heißt, die Welt besteht eigentlich nur aus Strahlung und Wellen. Wie verdammt unromantisch. Soll ich dir mal was Romantisches erzählen? Es ist schon fast bisschen kitschig, aber ich bestehe zu 95% aus dir. Ich bin eigentlich du und es macht mir keine Angst. Die 5% machen mir Angst, das bisschen ich, das noch in mir steckt. Du bist so schön, so rein. Es heißt, Schönheit liegt im Auge des Betrachters. Ich könnte dich stundenlang betrachten. Und ich? Sorry für dieses theatralische Getue, ich weiß, du stehst da nicht so drauf. Aber du bist so verdammt wunderschön und ich, diese 5%, ich bin eine wandelnde Mülldeponie. Eine brennende. Die Flammen werden erst richtig groß, wenn man versucht sie zu löschen. Und ja, was ich dir eigentlich sagen will, ist, es tut mir leid. Ich brauch dich. Wir Menschen wollen ja immer das, was wir nicht haben. Wenn ich dich nicht mehr hab, hab ich ein Problem. Das hab ich jetzt verstanden. Ich hoffe nur, es ist noch nicht zu spät. Weißt du noch? Ich weiß noch, als wir uns das erste Mal gesehen haben, es kommt mir vor, als wär's gestern gewesen. Ich war noch ganz klein und so rein. So wie... Nein, du bist nicht mehr so rein wie damals. Meine 5% haben deine 95, sagen wir's so, negativ beeinflusst. Du bist noch immer wunderschön und die Liebe meines Lebens. Aber als ich das letzte Mal mit dir zusammen schwimmen ging, weit draußen bei einer Insel im Atlantik, hattest du diese komische Plastiktüte an. Es war mir irgendwie peinlich. Du. Nein, ich. Ich hab verkackt. Ich weiß. Aber gib mir noch eine Chance. Lass es noch nicht vorbei sein. Ich kann mich ändern. Ich kann mich ändern.